Einmal ein kleines Fischerdorf in einem Land im Süden. Sein Name ist nicht so wichtig, denn es gab in diesem Land viele solcher Dörfer. Und die Geschichte, die jetzt erzählt werden soll, kann genauso gut in einem dieser anderen Dörfer spielen. Vielleicht hat sie es sogar. Die Menschen hatten genug zu essen, denn das Meer schenkte ihnen freigebig von seinen Früchten. Sie ernteten von kleinen Äckern hinter ihren Häusern. Für sie schien fast das ganze Jahr die Sonne, und so konnten sie an den Hängen der nahen Berge einen süßen Wein anbauen. Das Leben war einfach, aber nicht eintönig. Wenn der Tag begann, war für die Fischer schon ein großer Teil der Arbeit getan. Die Boote kehrten vom Fang zurück. Sie wurden mit großer Spannung erwartet und fast das ganze Dorf war auf den Beinen, wenn die kleinen Schiffe anlegten und Kiste für Kiste Fisch an Land getragen wurde. Das Meer gab ihnen fast immer so reichlich, dass sie den Händlern aus den umliegenden Städten und Dörfern viel verkaufen konnten. Mittags war es sehr heiß und die Fischer, die in der Nacht auf dem Meer gewesen waren, schliefen. Die anderen versorgten die Netze. Störte die Hitze nicht. Sie waren froh, unbeaufsichtigt spielen zu können. In den Abendstunden wurde das Dorf lebendig.
Die Männer sprachen miteinander über das Meer, den Fang, den Handel, den Wein und die Frauen. Frauen wuschen ihre Wäsche und redeten miteinander über die Kinder, die Nachbarn, die Männer und vieles mehr. Wenn es dunkel wurde, verließen die Boote den nahen Hafen und kamen zum Strand. Viele Kisten wurden an Bord genommen, weil das Meer sicher wieder freigebig sein würde. Recht glücklich eine lange Zeit. Doch dann gelangte die Kunde von ihrem Glück, ihrem Land, ihrem Wein, ihrer Sonne und ihrem Meer in den Norden. Und die Menschen im Norden wurden neidisch, schickten sich an, die Sonnenküsten zu erobern. Sie kamen zu Tausenden und Abertausenden. Einige mit Schiffen, sehr viele auf dem Landwege. Hatten nicht gelernt, sich zu wehren und unterwarfen sich schnell. Bald standen überall die Siegeszeichen der Eroberer und ihre Lieder tönten durch die Dörfer. Kein Berg, keine Wiese und kein Haus blieb von ihren Insignien verschont. Herrschaft zu befestigen, bauten die Fremden unzählige Burgen. So viele, dass sie sie gar nicht alle auf einmal bewohnen konnten. Aber das störte sie nicht. Wie von einer Wut besessen, ließen sie eine hässliche Trutzburg neben der anderen aus dem Boden stampfen. Auch gleich neben unserem kleinen Fischerdorf.
Das Meer schluckte den Unrat der Eroberung nicht und spülte ihn an den Strand. Öl sickerte in den Boden und viele Bäume am Ufer gingen ein. Fische starben und die Fänge wurden weniger ertragreich. So dass viele Fischer in die Söldnerdienste der Eroberer traten. Ja, sie lernten sogar, ihre Sprache zu sprechen. Zu spät merkten die Fremden, dass sie zerstört hatten, weswegen sie gekommen waren. Ihre Burgen blieben halbfertig stehen, als Zeugnisse ihrer Blindheit. Und sie zogen fort in andere Länder, um sie sich untertan zu machen. Und wenn sie nichts dazugelernt, zerstören sie noch heute.